3, 2, 1. Hallo zusammen und herzlich willkommen. Ah, Du bist noch ich hab gar gemeint, du nicht. musst passen. Nein, sie sagt los. Hallo zusammen und herzlich willkommen zum neuen Video. Ich bin da mit mal zwei ganz speziellen Gästen. Und zwar ist da zum einen meine Mutter. Ja, und was bist du? Vater. Genau. Und ja, viele haben gewünscht, dass ich mal mit meinen Eltern ein Video soll machen soll. Und tada, ich mache jetzt auch mit meinen Eltern ein Video. Was machen wir heute? Ein Spiel. Fragen, Antworten. Fragen beantworten, wer Nathalie besser kennt. Genau! Oder ich. Ja, also ich werde ein paar Fragen stellen und es geht darum, wer von euch zwei schneller die Frage kann beantworten Also kommt es um Geschwindigkeit und nicht um die, ob und es richtig Wissen ist. davon, Ah, wer mich richtig. besser kennt. Es muss richtig sein und schnell. Genau. Nicht um schnell. Zufälligerweise kennen wir dich beide genau gleich lang. Oh mein Gott! Wahnsinn. Nein, du kennst mich vielleicht noch ganz bisschen länger. Nein. Nicht? Oder ich ein bisschen länger. Wieso? Weil ich habe sie zuerst gesehen. Ja, okay. Gebt mir doch ein Like, wenn es euch gefällt, dass ich mit meinen Eltern ein Video mache und wenn vielleicht nochmals für die soll kommen. Ich glaube, dann würden wir gar nicht mehr so. Na, warte. Nein, ja, warte. Wir denken es gar nicht, warte jetzt. Das klatschen, dann will ich gar nicht so viel labern, sondern wir fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Oh mein Gott! In welchem Land, also nicht Schweiz, bin ich als letztes gewesen? Frankreich. Falsch. Nein. Nein, nein. Oh mein, das ist auf der Kreuzfahrt gewesen. Deutschland. Richtig. Aber es war Konstanz gewesen. Also Das ist nicht, Deutschland. Aber Deutschland stimmt. Die zweite Frage ist, wie viele Abos habe ich momentan auf YouTube? 1150, schätze ich. 11.100. 10.000, blöd! Ja! 1100, ja, ich habe ein Eins zu wenig gehabt vorne. Mensch, erst Gleichstand. Ja. Was für eine Note habe ich in Chemie gehabt in diesem Semester? 4,5. 3,5. Beide falsch. 4. Vierter, hast du das geschafft? Ja. Du hast aber gespickt. Du bist sonst zu dumm in der Chemie. Nein. Du hast doch immer einen Dreier gehabt. Sonst- Ja, aber ich habe vier Oh, du hast geschafft. 3,5, 4, 4,5. Das ist gut. Wieso sind die gut gewesen, Chemie? Kannst du schnell die Kamera abstellen? Von wem bin ich mal mega Fan gewesen? Also von einer Band oder so. Die blöden Buben, wie heissen die schon? Du bist ein Konzert geschaut, wie haben sie geheissen? Du hast eine Kette gehabt und alles. Ah, Boys, ah. Backstreet Boys. Nein, warte mal Ah, das war schnell. unsere Zeit gewesen. Mensch, Meier, du. Wie heissen die blöden Dinge? Ich sag dir alles. Alles Buben, Also es oder? sind Ja, warte, zwei jetzt Wörter. habe ich Das erste heisst One. One Night Stand. One Direction. Ja! Ja, genau. Mensch, jetzt habe ich mir das letzte Schublade noch geöffnet. Mit welchem Körperteil habe ich Probleme? Mit der Hüfte. Oberweite. Ja, mit der Oberweite. Was ist mein Lieblingsessen? Spaghetti. Nein. Also der Auflauf, der Nudelauflauf hast du mega gern. Du machst Ja? das. Hat er verstockt mit Kügeli? Nein. Nein. Aber das Mami war näher dran gewesen. Ja, komm. Das ist ein Auflauf mit Nudeln. Das hast du Nein, mega das ist das gern. Quick and Lunch. Aber es hat einen speziellen Namen. Ah, Alpenmacaroni! Ah, aber das ist schon spät. Habe ich auch gerade gemacht? Ja, aber mit hässlichen Zwiebeln. Nein. Sie hasst Zwiebeln. Zwiebeln sind Sind ganz liebe Es hat Zwiebeln. mehr Zwiebeln drin gehabt als Nüdeli. Ja, gut. Jetzt kommt wieder die Vergangenheitsfrage. Und zwar, in welchem Jahr habe ich meinen ersten Kuss gehabt? Ach, Oh, die Frage ist, von wem ist er gewesen? Das sagen auf YouTube. Nein, also ich würde sagen, du bist im Kinski gewesen, dann ist das. Ah, Ah. nein, ich meine jetzt einen richtigen Kuss. Jetzt nicht, 15. Ja, was ist ein richtiger Kuss? Nicht, ja, Du hast nicht im Kinski. Sagen wir. 2012. 14 gestimmt. Oh! So spät. Ja, 2014 in der 6. Klasse. Also dann habe ich meinen ersten richtigen Kuss gehabt mit meinem ersten Freund. Das zählt doch nicht. Du hast vorher schon. Nein. Ja, aber das du war hast im Kinski gewesen und Jetzt dann habe ich nicht ist mal gecheckt, was ein Kuss 3-2. Das war einfach cool gewesen, wenn man das bei den Eltern gesehen hat. Mit welchem YouTuber habe ich als erstes ein Video zusammen gemacht? Mit dem Adi. Adi. Nein. Mit dem Can. Ah nein, mit dem Blonden da. Mit dem Kleinen. Ah, Scheiße. Joshua. Joshua. Nein, Joshua, Joshua. Heisst Joshua. Joshua. Ja. Joshua. Ui, ich habe klein gesagt. Er ist jetzt Jung, groß. habe ich wollen sagen. Er ist jetzt gross geworden Ja. in der Zwischenzeit. Da gibt es zwei Antworten. Und zwar, welche Knochen habe ich mal gebrochen, beziehungsweise wo. Also sicher die Finger. Zeche. Ihr habt beide recht gehabt. Ich habe meinen kleinen Finger gebrochen und meine grossen Zehen. Ich habe gar nicht gewusst, dass er grosse Zeche gebrochen ist. Doch. Ja, ich habe ein Foto gemacht, wo sie auf der Theke hockt und heult, wie verrückt. Hast du ein Nein, bisschen Finger dazu gebraucht? Nein. Nein, ich bin gelaufen, also gerannt und ich bin über meine eigenen Zehen gestolpert. Ah. Ah. Sie Zeche gehabt. Aber der kleine Finger bist du da weit irgendwo, oder? Nein, beim Das war der Seti gewesen. Beim kleinen Finger ist es so gewesen, wir sind in der Ferien gewesen, wir sind beide auf der Couch gesessen und ich, und wir wollten irgendwie auf der Couch liegen und dann haben wir miteinander gestritten, weil jetzt auf der Couch liegt. Und dann mit dem Fuß hat er mich so weggeshootet und ich habe meine Hand so gehabt und mein Finger ist schön bis hinten runtergekommen. Welches Fach hasse ich? Physik oder Chemie? Physik. Eigentlich Chemie. Ja, liegt es am Fach oder am Lehrer? Am Fach. Also Chemie ist sie einfach Chemie ist mein nicht gut. Zweithassfach. Also ist Physik. Ihr denkt nicht um die Ecke. Es gibt ein Fach, das nicht ganz gut stimmt, wisst, dass es mein Hassfach ist, aber ihr denkt nicht, dass es Ah, ein Fach. Gitarre. Ja! Oh! Gitarre! Es ist halt schon ein Fach, aber nein. Also ich finde, irgendwann einmal musst du auf YouTube etwas vorspielen. Nein, Das musst du. komplett vergessen. Also bitte gib. Nein! Was ist meine Lieblingssportart? Tanzen? Ja? Street Dance? Ja? Oh! Weißt du nicht, ob das kommt? Snowboarden? Ja, aber das ist ja, keine Ahnung. Tanzen ist doch eher so ein bisschen. Ja, aber ich finde, du machst das nicht mehr so aktiv, tanzen. Doch, ich gehe in Tanzen Discos. Aha. Ah ja. So, oh mein Gott, die Frage. Ich weiß nicht, ob ihr das wisst. Vielleicht hat es Mami mehr Vorteil, ich weiß es aber nicht. Es muss überhaupt nicht sein. Um welche Uhrzeit bin ich geboren? Du bist am Nachmittag. Das Ich würde sagen. Gar nicht am Nachmittag. Nein, jetzt am Morgen am 3. Ah, nein, am Abend. Am 3 am Morgen. Ah, 3. Hey, wieso wisst ihr das nicht und ich Nein, warte mal. Nein, warte mal. Warte mal. Um 12 Uhr. Nein, es ist nach der 12 Uhr Mitternacht. leider, weil meine Lieblingshebamme ist dann gegangen um 12 Uhr. Ich würde sagen Viertel ab eins morgen. Was sagst du? Ich mache den Gewinner, der näher ist. 1:30. Also du sagst 1:30. 12:15. Es ist 1:38 Uhr. Heisst, Mami hat gewonnen. Das ist dann her. Aber wir sind nicht schlecht gewesen. Ja, aber dann hast du Beschleunigungsmittel genommen. Nein! Was ist meine Lieblingsjahreszeit? Frühling. Nein, Sommer. Doch Frühling. Oh! Frühling, auch nicht Sommer. Dann ist Ostern, dann habe ich Geburtstag, dann hat es Blümchen, dann kann man schöne Bilder machen, dann ist die Vorfreude für den Sommer und die Wärme auch da. Es ist nicht so heiß. Okay. Meine Jahreszeit ist Weihnachten. Was ist Weihnachten für eine Jahreszeit? Was war der Name von meinem ersten Kuscheltier? Tati. Jetzt bin ich auch schneller. Ganz bisschen ist Mami schneller gewesen. So, wir kommen zu der letzten Frage. Und zwar, es geht wieder um YouTube. Wann habe ich mit YouTube angefangen, beziehungsweise mein erstes Video Im Mai aufgenommen? Februar vor 2 Jahren. 3 Jahre schon. Wir können es auch schon auflösen, das Mami Mai, hat gewonnen. ah, hä? Das Mami hat gewonnen. 15. Februar 2018 war es gewesen. Also gut, ich bin mich geschlagen. Mit dieser Frage. Also, der Papi hat 6 Punkte und die Mami hat 7 Punkte. Ist aber nicht wahr. Die Mami hat ganz knapp gewonnen. Wir machen noch mal 2 Fragen. Aber ich muss sagen, es ist recht ausgeglichen. Also ich kenne mich eigentlich beide gut. Oder beide nicht gut. So, das war jetzt schon wieder gewesen mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, gebt doch unbedingt ein was? Ein Bing-Bong. Ein was? Ein Like. Genau! Ein Like. Und vergesst nicht, mich zu abonnieren. Und ganz wichtig, Glocke aktivieren! Und ich Ich habe eine Idee. Wir könnten jetzt wieder Werbung sein. Du kannst nicht den Haarbüschel nehmen, machen wir Ding Bong. Nein, du musst Einmal- durchziehen. Du zuerst. So, aber. Also, Ding. Bing-Bong. Schreibt doch in die Kommentare, wenn ihr ein weiteres Video mit meinen Eltern wollt, falls es nicht allzu cringe geworden ist. Und ich würde sagen, wir sehen uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Wir sind so Mongos.